12 Points go to Tom Dice. Die Deutschen gaben dem Belgier beim Eurovision Song Contest ihre 12 Punkte und sorgten so auch dafür, dass er einen guten 6. Platz belegte. In den deutschen Charts steigt Me and My Guitar immerhin auf Platz 20 ein. Für die Fantastischen Vier geht es in den Charts zum 3. Mal in Folge bergab. Zum Glück wissen wir, wem wir dafür die Schuld geben können. Gebt uns ruhig die Schuld. Fällt um 3 Plätze und landet auf der 19. She was always like a feather. Bisher hat Aura Dione für diesen Sommer nur ein einziges Konzert bei uns geplant. Alle Fans, die keinen blassen Schimmer haben, wo eigentlich Gräfin Hainichen liegt, müssen wohl weiterhin mit der Single vorlieb nehmen. Song for Sophie fällt von der 14 auf Rang 18. Ich springe mit. Gerade haben Unheilig bestätigt, dass sie bei Stefan Raabs Bundesvision Song Contest für NRW antreten werden. Da es nur 16 Bundesländer gibt, wird es da auf jeden Fall schon mal besser laufen als in dieser Woche. Für immer landet auf Platz 17. Roots to grow and wings to fly. That's what your mama gave you. Dass Stefanie Heinzmann Reggae mag, ist bekannt. Aber nun hat sie sich den Reggae-Ritterschlag abgeholt, indem sie Gentleman für ein gemeinsames Lied gewinnen konnte. Roots to Grow steigt in dieser Woche ein auf Platz 16. Jason Derulo möchte unbedingt bei der Castingshow X Factor mitmachen. Natürlich nicht als Kandidat, sondern als Mentor. In den deutschen Charts darf er auf jeden Fall wieder mitmachen. In My Head bleibt unverändert auf der 15. Monroes melden sich zurück und neben den bereits viel besprochenen sexy Fotos der Sängerin Mandy haben sie auch ein neues Album im Gepäck. Der Vorgeschmack Like a Lady steigt ein auf Platz 14. Der Name Medina kommt aus dem Arabischen und bedeutet erleuchtete Stadt. Die Sängerin dagegen kommt weiterhin aus dem Dänischen und es scheint so, als würde sie noch ein wenig bei uns bleiben. You and I fällt leicht von der 10 auf die Position 13. Alors on danse. In einem Interview bedankt Stromae sich bei den deutschen Fans dafür, dass sie ihn mit seiner Art Französisch zu singen ertragen. In dieser Woche bleibt der sympathische Selbstzweifler mit Alors on danse unverändert auf der 12. Pünktlich zu Sommer, Sonne und WM melden sich Safri-Duo zusammen mit Velile in den deutschen Charts zurück. Wer bei diesen Rhythmen allerdings an Afrika denkt, irrt. Safri-Duo sind und bleiben ein dänischer Export. Helele steigt ein auf Platz 11. Gerade beruhigte Adam Lambert die Eltern seiner teilweise noch minderjährigen Fans. Auf seiner großen US-Tour werde es zwar sexy, aber keinesfalls sexuell anzüglich zugehen. Beunruhigender dürften da schon die Charts sein. What Do You Want From Me fällt auf die 10. Mehrzat Marashi setzt neben Mark Medlock auch noch auf andere Unterstützung. Im Juli wird er in Flensburg ein gemeinsames Konzert mit Thomas, dem Checker, Karaoglan geben. Wer Mehrzat lieber alleine mag, trifft ihn in dieser Woche mit Don't Believe auf Platz 9. Vor 4 Jahren schrieb Edward Maya den rumänischen Beitrag beim Eurovision Song Contest und schaffte es damals auf den 4. Platz. Und auch 2010 kann er sich nicht beklagen. Gemeinsam mit Vika Jigulina und Stereo Love steigt er um 5 Plätze auf die 8. Ich rufe es nach oben, aha, der Himmel soll warten. Auch wenn momentan alle unserer Lena zu Füßen liegen, Sido bleibt dabei und behauptet, sie könne nicht singen. Weiterhin überzeugt ist er allerdings von Adel Tawils Gesangskünsten. Gemeinsam landen die beiden mit Der Himmel soll warten in dieser Woche auf der 7. Tayo Cruz hat etwas mit vielen Girls gemeinsam. Er könnte sich was mit Justin Bieber vorstellen. Allerdings denkt er dabei nur an ein gemeinsames Projekt. Momentan ist er aber noch mit Ludacris in den Charts unterwegs und fällt mit Break Your Heart auf Rang 6. Gehen Dieter Bohlen etwa die Ideen aus? Auf Mehrzats Longplayer gibt's eine Coverversion seines Hits You're My Heart, You're My Soul. Und auch Sweat ist ja bekanntlich ein Cover. Die Fans stört es nicht. Mehrzat Marashi und Mark Medlock fallen nur von der 3 auf die 5. Shakira flog gerade zufällig mit unserer Nationalelf nach Südafrika und zeigte sich während des Fluges begeistert von unserer Mannschaft. Aber auch die Deutschen zeigen sich weiterhin begeistert. Shakira steigt gemeinsam mit Freshly Ground und Waka Waka auf Position 4. Wir waren geboren, um zu leben.
diesem Wochenende veröffentlicht Unheilig das Album Große Freiheit live zur erfolgreichsten Tour in der Bandgeschichte. Mit dabei ist natürlich auch die bisher erfolgreichste Single. Geboren um zu leben steigt auf die 3. Endlich beginnt die WM 2010 in Südafrika. Und schon jetzt gibt es einen Gewinner, Kanan. Wenn er auch nicht im offiziellen Auftrag der FIFA singt, so hat er doch die inoffizielle Hymne geliefert. Waving Flag fällt um einen Platz auf Rang 2. So, das waren die Plätze 10 bis 2 und wir kommen jetzt zur Aufklärung des mysteriösen Rückzuges von Kanan von Platz 1 auf Platz 2. Und es kann natürlich nur eine geben, die das vollbracht hat. Die offizielle Nachfolgerin von Horst Köhler und Jogi Löw auf Eimer, und zwar unsere Lena. Hier kommt sie jetzt zurück an der Spitze der Charts mit Satellite auf Platz 1. Und ich sage an dieser Stelle,